Ein Clown zu sein, das ist sehr schön. Der Karl Plaketscher macht ihn stehen. Denn jedes Jahr der selbe Hink macht er seit 51 Jahren an dem Interfassland mit. Für Karl Plaketscher, diese Schmucke, das erkennt eine Zuckerkucke. Aber jedes Jahr ist es selbe da hier. Das Geld ist knapp, die Zuck ist da hier. Kommt Karl Plaketscher, diese Schmucke, dann wird da eine Zuckerkucke. Genau.